Nu kan vi börja med lägga. Vogel fängt den Wurm. Scheiße, was für ein Wurm. So. So, let's get started, oder? Wow, servus, grüß euch und habe die Ehre. Jetzt kann ich nicht lauter, weil's so früh is, weil sonst weck ich alle auf. In dem Sinne mal, morgen Kaffee. So, und dann schauen wir mal, was da geht. Oh. Gleich mal anfangen. Schaut bei mir im Discord vorbei, falls noch nicht geschehen. Discord von einem Spieler für einen Spieler. Freuen wir uns immer über neue Leute. Is net Division zwingend. Ja, da laufen Kakerlaken umeinander, hey. So hab ich noch net gesehen. Oh, schau hin. Wo is jetzt die hingekommen? Hat sich in den Boden verpieselt. Das schon mal noch mitgekriegt? Da sind Kakerlaken. Guck. Boah. Ja, von einem Spieler für einen Spieler. Ja, wie gesagt. Neue Leute sind immer cool. Schauen wir mal. Ich hab einen stetigen Zuschauer, gefällt mir immer wieder. Halt, mein Chat. Hab ich vergessen zu einschalten. Sonst seh ich ja wieder nix. Und der Chat. So. Morgenstund hat Gold im Mund. Genau. So, was machen wir jetzt überhaupt? Was hab ich jetzt da überhaupt für einen Schmarrn? Kann der mein Set noch umbauen? Wie viel braucht man da noch? Oh, leck. Was haben wir jetzt gestern gesagt, oder was brauch ich? Genau. Die Westen, nein. Hoppla. Falsche Tasten. Piep, piep, piep. Hab euch alle lieb. Weiß ich nicht, der Ton. Ja, muss ich ein wenig weiter aufregeln, weil ich nicht so laut reden kann. So, schauen wir da, ja. Eins, zwei. Oder den da. Ah, da geht's ein wenig besser, dann brauch ich nicht so schreien. So, da Leute. Was haben wir da noch gekriegt? Ne. Brauchen wir auch nicht. Kann man mal Hardcore spielen, oder? Hardcore-Charakter. Auerhahn war da. Schade, der war jetzt gut gewesen, der Auerhahn. Kann man die suchen, die Leute? Hätt jetzt auch noch nicht da. Machen wir mal gleich, also private, offene Gruppe. Kann ich nicht machen, bin live. Scheiße. Alfonso ist Italiener. Wo ist denn der? Da ist er. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Alfonso. Servus. So. So, ja, jetzt hat glei zwei Zuschauer. Ja, bist du deppert. Aber is e gute Zeit, ha? Habt nix zum tun, gell? Ja. Jetzt aa net wirklich, drum spiel ich e bissel. Weiß jetzt trotzdem net, was ich tun soll. Projekte, genau. Wöchentliches Projekt, legendär, SHD-Anforderungen. Ja, haben wir sowieso einmal Kiste. Legendär, was haben wir da? Season, Projekt, Plaza, bla. Einsatz Jefferson Plaza, Schwierigkeit schwer oder höher. Ne, fangen wir mit dem an, gibt's nix Gescheites. Was haben wir da noch? Nachschub zu einem Verbündeten konnte Downtown East. Ja, das kann man noch fertig machen, genau. Bildschirmtracking, so. Downtown East. Seht ihr das, oder? Ja. Kontrollpunkt, nehmen wir den da. Dann schauen wir mal, was das wird da, die Gaudi. Wahrscheinlich zum Zuschauen ein bissel fad. Aber ich weiß jetzt echt net, was ich sonst da soll. Jetzt mach ich das noch ein wenig fertig und dann brauch ich einen Mitspieler, der wo mit mir Hardcore spielt. Ah, sehr schön. Vielleicht schaut da der Dings zu, der White Widow. Kannst du mal an den PC schmeißen, anschmeißen, einjoinen, dann tun wir ein bissel Hardcore springen. Oh. So, jetzt schauen wir, ob wir das reißen da. Jetzt werden wir gleich instant wieder umhauen. Noch keine Übung, nicht? Hopp. Kein Ton. Da is null kein Ton. Hat sie so einen Ton? Selber hat keinen Ton. Ach, fix, Lulu. Der schon wieder ins Kreuz da. Ah, noch. So. Guck. Jetzt verstecken sie sich. So. Der mit dem Bömbchen. Da ist er. Ja, geh weg von der da. Giftspritzen da. Und du auch noch da? Was haben wir da noch wen? Guck, guck. Ah, scheiße. Wo ist denn der? Da ist er. Ohne Ton ist das voll scheiße wieder. Boah, Beutel weggekippt. Also da, wenn einmal einer eine Idee hätt, wär super. Die kippt unten im Spiel einfach das Beutel weg. Dass ich sozusagen nichts mehr seh. Das ist das, wo ich aber so einen Aussitzer hab und dann einfach irgendwo sitzen oder stehen bleib. Der muss dann logischerweise wieder einschalten. So, warte mal. Hier wär hinten noch was. Ja, genau. Nein. Boah, hast du das gesehen? Den hab ich übersehen. Bin extra weggegangen. Ja, das geht, ja. Dät da jetzt da was treffen? Hallo? Da ist noch einer. Da noch einer. Und da ist auch noch einer. Geh mal her, da. So. Ja. Hallo? Da ist er. So, jetzt muss ich da schnell umschalten, ich hab keinen Ton nicht, das ist voll scheiße. Was hat denn da wieder eingestellt, der Bursch? Unglaublich. Jetzt. Ja, meine Ohrwaschel muss ich auch aufsetzen, sonst hör ich ja nix. Jetzt hab ich wieder gemutet, mein Gott, na. Kannst du gar nix, Bursch. So, da dan mer zwängen Tee dran. So. Jetzt hab ich aber en Ton, gell? Ja. Tät en wieder datschen, den Burschen. So, un da is lauter Kas. So. So, den da. Guten Morgen in der Früh. Der frühe Agent fängt sich ein paar Bullets ein, ja. So, jetzt, wo kommt's denn? Wo denn, wie denn, wo denn, was denn? Hab ich jetzt nachgeladen? Nein. Sich nähernde Feinde erkannt. Immer schön auf dem Fleck bleiben, immer schön auf dem Fleck bleiben. Paar Chips an der Kasche lösen. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Genau. So, brav. Ja, yippie. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Oh. Die Hälfte von meine Kugeln trifft dort, was eh nicht verkehrt, gell? Ja, greif en halt an, du dumme Drohne. Hat's net. Das war's. Gut. So. Einfach gewesen, gell? Und sagt mir einer, das Bild taugt nix, gell? Na, das ist so schlecht, das Bild. Oh Gott, ist das schlecht. Da muss man ja unbedingt andere Westen hernehmen und weil das überhaupt keinen Schaden macht, ja. Leit, geht's eich brausen. Die, wo das geschrieben haben. So. Ein Klugscheißer gibt's immer. Freilich geht's besser, geht schon stärker, aber es ist halt schon vom Vorteil, wenn man ein paar Kugeln extra hat. Hab's gestern schon gesagt. Kann man bestimmt auch mit der eisernen Lunge oder irgend so was spielen. Genau, wie viele Kugeln hätten die drin? Mal gucken. Hab ich die dabei? Ja. Die hat dann 97 Kugeln. Echt jetzt? Tatsächlich. Es ist doch ein bissel mau. Nur 287 Kugeln. Das ist schon gut. Fällt mir grad ein. Die ist ja schon hin. Da muss ich ja noch optimieren. Die ist ja noch gar nicht ausgedingst, gerollt. Rüstungsschaden. Das kann ich da transferieren auch. Was? Wer macht jetzt wo alle? Hä? Wo war denn da? Ah, ich brauch doch noch den da. Den brauch ich noch. Ich bin nicht müde, nur gelangweilt, ja. Leit, schreibt's mir ein bissel was rein, damit ich weiß, wer da ist. Das war schon nicht. Funktioniert woanders auch ganz gut. Bei mir ist der Chat aber kaputt. Kaputt oder sie sehen noch nix. So, haben wir wieder ein paar Kisten. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja. Kann ich was brauchen? Nein. Alles zerlegen. Es spielt ja jeder mit Sturmgewehr. Ich weiß a net recht, gell. Ach, übrigens, im Clan ward wieder a wenig Platz. Hab ich leider gestern a wenig ausmisten müssen. Weil, ja, über 90 Tag net online in Division, dann hilft's net. Dann muss ich leider die Leit entfernen, weil 90 Tag is eh schon a wenig was. Und wenn ma's net schafft, 90 Tag online zum kommen, dann muss ma vom Clan leider weichen. Ich glaub, das sieht ja jeder ein. Ma kann a gleich wieder joinen. Ich hab keinen gesperrt und sonst irgendwas. Wenn ma sich dann wieder entscheidet, ui, ja, ich spiel jetzt wieder Division, dann gern wieder kommen. Was is jetzt da drin? A Memento. Ui. Das war jetzt vielleicht da a gar net blöd. Was hab ich denn jetzt da? 32 Chance. Das is net viel. 32 Chance und du machst bei 15 Meter wie viel? 10. Dann hab ich 32, 42. Eieiei. Das is jetzt a net der Teufel. 42, hab ich gesagt. Aber da haben wir da so einen anderen da. Den da. Jetzt 38 und 10, 48. Ey, ja, es klang, wie wir gesehen haben. Ja, fix, Lulu. Was tut dann wieder? Jetzt. Nein, ich lass das trotzdem anders, glaub ich. Ich brauch nur gescheite Westen. So. Ja, ich hab lauter Max-Mods, ich hab net beschissen, gell. Ich hab jetzt schon lang kein neuer Char nimmer. Roman, guten Morgen. Hallihallo, guten Morgen. Ja, leider muss ich gleich arbeiten. Ja, sehr schön. Logisch. Ich normal a. Normal bin ich schon lang in der Arbeit. Aber da ich noch a paar Tag Urlaub hab, mach ich das jetzt so. Und spiel a bissel. Ich hab eh aber net so lang Zeit. Mit dem müssen wir doch a wenig aufheben da. Wer weiß, für was das a gut is irgendwann. Muss ich sterben. So. Ah ja, der Stream kann a nebenbei neben der Arbeit laufen, gell? Immer so zur Info. Bei mir funktioniert das ganz gut. Oder beim Olli, beim Stoliv, da kann's a ganz gut funktionieren, neben der Arbeit a bissel zu gucken. So, jetzt hab ich das abgeschlossen, jetzt das Projekt, das Depperte. Schon wieder falsch. Projekte abgeschlossen, na schau. Jetzt haben wir noch Wöchentliches. Drei exotische Komponenten, das is, boah, Manning zu Coney Island, Coney, oh, leck mich am Abend. Das is ja wieder a Brett, du. Lauter geile Sachen. Manning zu. Reicht mir da Zeit überhaupt? Ich versuch's einmal. Manning zu, der is gesperrt. Oh. Ich mach jetzt a bissel Projekte. Hoppla. Da haut's mir mein Mikro da zusammen. Muss ich doch a wenig umstellen. So, gehen wir so her, dann muss ich a bissel lauter reden. Ja, geht schon. So. Schauen wir mal. Manning zu heroisch. Die Projekte. Macht keinen Sinn. Haben wir da was? Jetzt war so a Hilfe net schlecht irgendwo, ja. Sind da kein so a Pflaume online da, das gibt's ja net. Schlaft sie alle noch? Tatsächlich. Sind alle weg. Bekleidung, was haben wir da gesagt? Da gibt's a irgendwas, gell? Shop. Heartbreaker Bundle. Hab ich eh alles. Gut, Masken hab ich net, schau hi. Geld langt mir nimmer. Wenn mer Division e bissel unterstützen, e bissel was eikaufen, dass die Leit wieder Kohle han. Damit sie's für was anderes wieder aussehauen können. Hab ich jetzt laut gesagt? Oh na. Net so. Umschalten. Normal, genau. Heroisch, drei Direktiven. Ja, das probieren mer mal. Denk ich, gar net so schwer spielen, gell? Ich probier's. Hilft ja net. Die Neutralisierung von Emmeline Shaw hat oberste Priorität. Übernehmen Sie das Bahnsystem, um an sie heranzukommen. Der Haupteingang wird zwar gut bewacht, aber es ist der einfachste Weg hinein. Sie werden nicht mit ihnen rechnen. Nicht mit mir rechnen, das glaub ich allerdings aa. Jetzt is das Beutel schon wieder weg. Das wieder Gaudi werden da. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Sie werden angegriffen! Es ist die Division! An alle! Los geht's! Ihr wisst, was ihr zu tun habt. Ah, ich hasse es, das Ding da. Hä? Ja. Ja. So. Ja, nochmal nachher. Trennfinder. Wo kommen da die nächsten, bitte? Hallo? Da oben. Stecken sie erfolgreich. Stark, jetzt hat ihn zerrissen. Seht ihr die Drohne nicht? Seht ihr die Drohne nicht? Da bist du blind, oder? Ja. Haben wir da noch mehr paar? Hallo? Na. Oder? Na, das war's. Das war ja. Geht doch. Und da ein bisschen drücken. Jetzt müssen wir mal da mein Dingens woanders hinschieben, dass ich das auch sehe da. Oh, jetzt bin ich da aber gar nicht gut. Ich bin übrigens auch bei Twitch. Kann man auch gern reinschauen, da kriegt man nämlich ein paar so Drops für diverse Spiele. Ich hab alles eingeschalten, wo's geht, also. Aus der First Descendant Drops, glaub ich, gibt's auch, da muss ich ja das Spiel nicht spielen, Hauptsache man schaut im Stream zu bei mir. So wie das, glaub ich. Ich weiß nicht, ob's stimmt, aber ich denk schon. Oh, aua. Da fehlt einer. Das war noch wieder. Ja? Eine Brandbombe. Wird mir zu heiß. Granate! Granate? Wo ist der da? Lebensfunktionen kritisch. Boah, den hab ich jetzt nicht gesehen. Agent am Boden. Okay. Jetzt hab ich nämlich Schwein gehabt, glaub ich. Wo ist denn der Technikarsch? Muss nachladen! Schwere Verwundung entdeckt. Genau. Wo ist der Wichser gewesen? Kein Lebenszeichen bei Agent. Naja. Die Neutralisierung von Emmeline Shaw hat oberste Priorität. Übernehmen Sie das Bahnsystem, um an sie heranzukommen. Der Haupteingang wird zwar gut bewacht, aber es ist der einfachste Weg hinein. Sie werden nicht mit ihnen rechnen. Nervt mich schon wieder. Ich möcht, mache mer's so. Ja. Die Neutralisierung von Emmeline Shaw hat oberste Priorität. Übernehmen Sie das Bahnsystem, um an sie heranzukommen. Der Haupteingang wird zwar gut bewacht, aber es ist der einfachste Weg hinein. Sie werden nicht mit ihnen rechnen. Darf man eigentlich im Stream Musik einschalten? Ich glaub nicht, gell? Gegnerisches Funksignal abgefangen. Wir werden angegriffen! Es ist die Division! An alle! Los geht's! Ihr wisst, was ihr zu tun habt. Jetzt? Gesehen, hab ihn erwischt! Schon wieder weggekippt. Was ist denn das Scheißding? Wo ist? Da. Lade! Wir brauchen die Minigun! Und nun? Drohne in der Luft! Schwerer Beschuss! Lebensfunktionen kritisch. Glaubst du nicht? Oh, da hinten noch einer. So. Alter Schwede, genau. Mein Spruch. Wo ist er denn? Boah. Ich hab jetzt runnergeschalten, gell? Ich spiel jetzt nicht heroisch, ich spiel herausfordernd, weil sonst allein ist das echt ein wenig zach. Ich möcht eigentlich grad die Projekte machen. Und die gangen noch so auch ganz gut. Nein, was tut er denn? Oh. Schwere Verwundung entdeckt. Das ist aber gar nicht gescheit. Agent außer Gefecht. Und jetzt? Mehr Blut an euren Händen. Verbrennt die Division! Frisch. Der Kontrollraum für die Einschienenbahn ist weiter hinten im Park. Der schnellste Weg führt durch die Tiefseeausstellung. Da a bissel was einsammeln. Was hammer da? Hotshot. Gut. Hotshot is immer gut. Hotshot. So. Wäre auch nice, wenn mal einer oder zwei noch bei Twitch abonnieren taten, zusätzlich oder ausschließlich oder vielleicht so. Weil, hat mir auch a wenig Viere. Ich brauch jetzt noch tatsächlich, mein Ziel wäre, 500 bei YouTube zu erreichen. Weil dann taten se mir a bissel freischalten, dann kannt ich a bissel mehr anfangen, weil dann hab ich den Creator-Status auch bei YouTube. Und dann kann man Links verlinken. Da gibt's a paar so Schmankerl, die wo ich jetzt noch net kann, und das is echt schon nervig. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Aber für mich is es net einfach, weil ich halt net regelmäßig streamen oder net regelmäßig spielen kann, weil eben Real Life first, ja. Und ich jetzt halt net das, ah, Pestwurzel, Alter! Spielst du mit mit mir? Da muss ich gleich mal gucken. Nö. Alter, Schnarchzapfen, hey. Der Pesti. Der war jetzt cool. Jetzt da. Wo is denn jetzt der hingekommen da hinten? Hallo? Is er weg? Da is er. Kommt, glaub ich, noch a Dicker, oder? Ja. Schau, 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 genau. Hat's ihn zerlegt. So. Raynor, wie ist dein Status? Raynor, Raynor, bitte komm. Raynor. Blöder Schnarcharsch-Geigen-Typ. Raynor hat's zerlegt. Kleinsignaltransponder geortet. Zeige Startort an. Ein Transponder? Damit vergrößern die Outcasts wohl ihre Reichweite. Wenn Sie das Gerät ausschalten, können sie sich nicht mehr so gut koordinieren. Da. Warte. Drohne! Oh, wo is denn der? Ich soll was tun? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schau, die Sackratte, oder? Agent kampfunfähig. Den hab ich net gesehen, der versteckt sich da zwischen die Dinger. Hallo? Kleines Schweinchen. Der nächste, oder? Hier is ein Dicker. Der versteckt sich da im Gebüsch. Bringt aber nix. Ah. So, hammer jetzt wieder. Der Pestwurzen. Ja, allerdings nur für Clan und Freunde. Aber ich glaub, das... Muss nochmal schauen. Noch nicht im Spiel. Dann sollt er mal sein Ding einwerfen, anwerfen. Einwerfen. Alles gut. Bei uns ist es gut. Einen wunderschönen guten Morgen, Leute. Jetzt graben se alle aus dem Bett raus, gell? Schon mitten am Nachmittag normalerweise für mich. So, und wo han jetzt da die Lieblingsteile? Wir brauchen Leute! Alle, die in der Nähe der Savannenausstellung sind, sofort herkommen. Alle anderen, geht zum Vogelhaus und sorgt dafür, dass niemand durchkommt. Aha. Ja, kann ma Fernglas eischalten. Ja. Zerlegt. Auch zerlegt. Kommt da hinten keiner? Hallo? Kuckuck. Ei, oh mei. Gehn ma uns von der annern Seit, oder? Oder von hinten? Ja. Ich muss da oben irgendwo. Bling. Ich weiß schon. Schon wieder Mining zu. Das is jetzt nix Spektakuläres. Ich mach ja nur ein bissel just for fun heute. Versuchen Sie, den Transponder zu überladen, damit er durchbrennt. Hammer. Da muss jetzt so ein Stein und dann schauen ma, wo se daherkommen. Ah ja, der hat's nicht weit geschafft. Und jetzt? Wo is noch einer? Da is einer. Ja, ja, ja. Hat er wieder irgendeiner übersehen? Da noch einer. Ja. Da is noch einer. Da noch zwei, drei. Da noch einer. So. Was is das? Na, da is noch einer. Sorry, ja. Transponder ausgeschaltet. Oh. Das schränkt die Reichweite Ihrer Funksignale ein. Gehen Sie weiter. Bald müsste eine Einschienenbahnstation kommen. Dort befindet sich auch der Kontrollraum. Ja. So wie halt immer. Ja, wie gesagt, unspektakulär halt. Aber was sagt denn zu meinem Outfit? Ich find das voll klasse. Like a Boss, oder? What the fuck? Alles drauf, was du brauchst. Ich find's cool. Vor allem die Handschuhe, die sind so cool. Schau, so Fingerlinge oder was das sind. Einmal ganz was anderes, als was ich sonst da angehabt hab. Oh, da fällt mir jetzt ein, da muss ich jetzt mal direkt meine Puffen anschauen, was hab ich da für einen Schmarrn aufgesteckt. Präzision, Präzision, größere Munition. Ja. Stabilität. Okay. Da hab ich noch Rüstungsschaden, da brauch ich noch Schaden gegen ungedeckte Ziele. Hab ich eh drauf. Das passt eh, das ist gar nicht so schlecht. Dann machen wir das da ein bissel. Hä? Ich kann das. Was is jetzt da gescheit? Is eh wurscht, ich kann's einmal so probieren. So. 6 Prozent Rüstungsschaden. Die Puffen da hab ich grad dabei, damit ich in T fahren kann. Damit die Expertise aufgeschoben wird. Scheiß. So, da. Fantastisch. Ah, do hab ich was vergessen, gell? Sollt eigentlich mal online gehen da. Ja. Geschichten aus dem Paulanergarten. So, jetzt bin ich mal in den Discord gejoint. Und dann, ah, falsch. So, ja. Geschichten aus dem Paulanergarten. So, jetzt kann man mit mir auch reden. Jetzt bin ich Discord online. Ganz vergessen, da online gehen. Gib mir doch mal Stoff aus. Mist. Schafft es, schafft es, schafft es, schafft es, schafft es, schafft es? Nein, er schafft es nicht. Schwere Verwundung entdeckt. Oh, ja nicht. Agent am Boden. Ah, Wichser. Wo sind die alle? Ja, einer. Boah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Scheiße. Ah, das war der letzte, der hat mich grad noch nicht erwischt. So. Have a break, have a Kit Kat. Wir sind in Position. Hat jemand was gesehen? Hey, bitte wiederholen. Hier ist nichts angekommen. Eine Gazelle. Ist da jemand? Hallo? Shit. Shit. Ich bin ganz alleine. Ah, das wisst ihr ja, gell, mit denen Dinger da. Dass dann da der Boss rausrennt. Dann muss man die Scheißdinger da abschießen. Hab ich auch ein Video dazu gemacht. Aber ich denk, das war's, die meisten wissen's. Ah, jeder vielleicht nicht. Da ist auch noch irgendwas gestanden, da so eine Kiste, genau. Spitze des Speers. Da hat auch noch keiner ein Build gebaut mit dem Schmarrn. Das ist auch ein bissel deppert zum Spielen. Da musst du grundsätzlich aber mit der Spezialisierungswaffe schießen. Ja, nicht so prickelnd. Und geht das jetzt schon? Haben sie das schon gefixt? Da schau her, es geht. Wo ist denn der Eingang da? Oh, Kugeln aufsammeln tun. So, ich werd ungefähr bis einmal 7:45 online sein. Zur gewünschten Fragen, Anträge gerne. Wenn ich da nicht zu abgelenkt bin da. Wie gesagt, ich kann nicht so energisch reden, weil eben bei mir Leute schlafen. Hört sich ein bissel teilnahmslos an, aber ich kann nicht lauter, es geht nicht. Ja, der haut mir da voll aufs Sack, oder? Lebensfunktionen kritisch. Spinnst du? Agent außer Gefecht. Ja. Ja, ohne Schild ist ab und zu schon ein wenig lästig. Achtung! Sie wissen von der Einschienenbahn! Schaltet sie ab! Hört mich jemand? Schaltet die verdammte Einschienenbahn ab! Was ist denn für Panik da, der Typ? Mit seiner Einschienenbahn wieder. Da. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Hätten mir bald kaputt gemacht, ja. Schwere Verwundung entdeckt. Wer war denn das bitte? Ist der schon wieder um? Ja. Das dazu. Ja, momentan is a bissel so a Sommerloch drin bei Division. Jetzt wird's schon wieder. Is jedes Jahr irgendwie so gewesen, jeder spielt a wenig was anderes. Ich selber tatsächlich auch ab und zu mal a bissel. Und bei The First Descendant, ich weiß net recht. Das is mir a bissel z'fad auf Dauer. Da musst du farmen, schießen, farmen und mit jedem Charakter machst du den gleichen Scheiß. Ja. Das war jetzt da bei Division auch net anders da, aber ich kann's trotzdem a bissel besser variieren, find ich. Also, alles a Geschmackssache. Alles a Geschmackssache. So. Ich hab's jetzt aber mitgemerkt, gell? Jetzt dürfen wir da irgendwas suchen. Position vor! Keine Präsidenten mehr! Ja, Arsch, ja. Hallo? Da. Einen Loot einsammeln. Ja, wieder Vogel da. Bla, bla. Krieg ich jetzt den Loot? Nein, den krieg ich nimmer. Toll. Komm, sprengt den Tunnel! Automatisches Bremssystem aktiviert. Ja. Bremst's. Heilige Scheiße. Die wollten nichts dem Zufall überlassen. Aber sie sind an den Barrikaden vorbei. Den Rest schaffen sie auch zu Fuß. Is schon lustig, immer wieder mit der Puffen da. So viel Kugeln drin, Alter. So, guten Morgen. Welcome back. Back, back, back. Redet's a bissel mit mir, ich brauch a bissel Input. Wie geht's euch? Alles gut? Zeigt ihnen, dass wir keine Angst haben. Lasst sie zittern. Hä? Und jetzt? So. War der Memento vielleicht auch net verkehrt bei dem Bild da. Zumindest wenn man solo spielt und die Drohne a bissel mehr Dampf hätt. Und meine Rüstungsrückgewinnung war auch besser. Aber der Schaden geht mir halt ab, gell. Ja. Aber so geh ich eh über meistens net drüber. Ja, kann man eigentlich mal probieren. Ja. Juckt's. So, da haben wir auch noch so ein Kistel. Das Kistel da. Ja. Ansonsten weiß ich net recht viel. Ich mach jetzt da die Projekte, wie man sieht. Leider muss ich mich da durchgraben, ein bissel was aufholen. Das hilft nix, wenn man nix trifft. Den hab ich auch erwischt. Ist auch erwischt. So. Ein paar Bullets einsammeln. Bulletti. Wo ist denn der Bulette überhaupt? Bulette! Und wo kommen wir jetzt? Hallo? Hallo? Also frontal auf mich ist gar net gescheit, weil da zerlegst du. So, fertig. Weil ich der Röde bin, das weiß ein jeder. Du Scheiße im Kopf, Alter. So. Und nu? Ja, einen sehr ausdauernden Zuseher hab ich, ja. Einen. Das Blöde ist, dass meistens, wenn ich spiel, keiner da ist. Was haben wir denn da? Nix, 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 nix. Das ist wenig, wenig. Memento. Weg. Was? Ja. Immer Feld. Ah, nix. Ah, nix. Ah, wieder weg. Wenig, ja. Jeder guckt einmal, was macht er da. Haltet die Stellung! Lasst sie nicht durch! Für Emmeline! Für Emmeline, ja. Na los! Töte mich, wenn du dich traust! Ich töte dich schon, mein Freund. Sprengstoff entdeckt. Aha. Müssen wir dann da hinpappen? Pappen? Pappen. Ich papp mal. Du bist ein Niemand. Das hier ändert gar nichts. Du bist ein Niemand, ein Nix, eine totale Pfeife. Passt. Dann hab ich ja wahrscheinlich da schon 1000 Mal runtergeschossen von dem Ding. Jetzt kommt der wieder. Mein Tod bedeutet nicht, dass ich besiegt wurde. Was dann? So, die schießt jetzt da mit dem Scheißding, oder? Lebensfunktionen kritisch. Ich fasse nicht, dass sie so ein Medpack hat! So. Muss ich fast da ein wenig stehen bleiben. Dann schießt mir die ständig eine auf die Rübe. Hä? Schwere Verwundung entdeckt. Ach, das ist ein blöder Blöd. Agent am Boden. Scheiße! Minigun! Ganz ein blöder Blöd. Was jetzt die alle? Die Schweine keine Verstecke gelassen. Jetzt steckt ihr die Vision mal ein. Einmal. Hau ab! Böse Wunde, was? Ja, jetzt kommt der andere daher, blöde Kuh. Scheiße, ich hab's gewusst. Nochmal. Versteck dich ruhig. Schwere Verwundung entdeckt. Das ist echt zu nah. Wo ist denn der Hubschrauber? Da oben. Da kommt jetzt keiner. Und da? Hallo? Sind sie denn alle? Da kommen sie her. Ja, im Auge behalten da hinten. Hallo? Jetzt haut mir die andere gleich wieder ins Kreuz da. Scheiße, oder? Ein Scheiß. Wow, Alter. Schießt mein Hut aber wieder. Ja, da ist noch irgendwo einer. Arschloch! Was? Arschloch? Arschloch, sagt der zu mir. Glaubst du das ja nicht. So, kommst du da her? Nein. So, Nummer 2. Jetzt gehen wir nochmal von hinten oben. Wo sind sie denn? Ich hab aber so wenig Rüstung. Wo ist denn der Schlüssel überhaupt? Da hinten. Ja, kannst gleich wieder schießen, da die blöde Kuh. Na los, töte mich, wenn du dich traust! Ja, ums Trauen geht's net. Trauen is kein Thema. Oh, muss ich schnell sein. Oh, oh, oh. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, Scheißendreck, oder? Aber grad noch so. Jetzt haut es aber dann runner von ihrem Scheißhaufen. Ah, jetzt kriegt sie einen Anfall, oder? Und jetzt? Schwere Verwundung entdeckt. Agent außer Gefecht. Gib mal die alle her. Lebensfunktionen kritisch. Kein Lebenszeichen bei Agent. Mann. Neu von vorn, oder? Ah, net von vorn. Na los, ich warte. Kleines Schweinchen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ich weiter. Oh. Agent kampfunfähig. Jetzt net so mein Tag irgendwie. Lebensfunktionen kritisch. Ey, kann net sein, oder? Agent getötet. Ich hab da den falschen Platz. Hab schon gesehen. Ich muss da ein bissel mit Abstand bleiben. Und Stealth ist oft einmal mit dem Set net so zum Vereinbaren. So. Mal das auf die Entfernung. Kommt da schon wieder so ein Sack? Wo ist er denn? Wo ist der? Und die jetzt da geschmeißt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, das ist aber mal. So. Hä? Ja. Echo entdeckt. Unglaublich. Das ist auf Heroisch peinlich. Siehst du, wie die Bärin uns beobachtet? Sie will sicher gehen, dass wir... Ah, den Schmarrn is eisammeln da. Müssen wir jetzt den Krampf so tun, oder? Ja. Der muss uns halt an. Tatsächlich. Dabei kann ich mal schnell austreten. Siehst du, wie die Bärin uns beobachtet? Mein Saft auffüllen. Sie will sicher gehen, dass wir ihrem Baby nichts tun. Das machen alle Mütter so. Ziel verstorben. Was für eine Verschwendung. Sie hätte so viel Gutes bewirken können, so viele Leben retten können. Aber sie hatte sogar recht. Ihr Tod ist nicht das Ende der Outcasts. Wahrscheinlich machen sie uns erstmal noch mehr Probleme. Aber ohne ihre Führung werden sie sich irgendwann zerstreuen. Was für eine Verschwendung. So, I'll be back. Hammer's jetzt dann. Gschafft. Was hammer jetzt da? Aktivieren. Da hammer 1,2 Blast. 29 Präzision, ja, so. Dann kann ma wieder zurückeiern da. Jetzt brauch ich nur Coney Island. Der Manning zu, den hass ich so voll, ich kann's gar net sagen. Das is einfach ein Scheiß. Mag ich net. So. Schreib einmal Guten Morgen eini. Bitte. Wenn's ein wenig geht. So, guten Morgen. Sicherer Bereich entdeckt. Schreibt man mit G und U. So, und den da. Und das da. Und zerlegen. So, was brauchen wir jetzt da noch? Da is eh alles. Da haben wir noch einen. Da müsste man Waffenhandling, ich brauch unbedingt so andere Westen. Kann man die basteln? Gabber. Was ist das da? Also. Okay, was brauch ich da noch? Ryker ist verwirrt und Schwachpunkt. Dämlicher Löwe irgendwie. Goldene Kugel kommt dann auch wieder. Oh, da wird's interessant. Jetzt gehen wir mal basteln. Kann man die Westen basteln? Ah, gut. Probieren wir's einmal. Und was hat's? Nee. Zerlegen. Nochmal. Ah, nicht schlecht. Glaskanone. Mit der gang's natürlich noch besser. Na. Nochmal. Und? Scheiße. Zerlegen. Kopfschuss, Waffenhandling. So nix. Oh. Da is er her. Find ich gut, oder? Genau das, was ich brauchte. Da wieder Messias Muscle Car wieder. So, dann machen wir den da. Machen wir basteln. Mein Schockweg, da haben wir einen Vernichtend drauf. Wo ist er? Vernichtend da. Bzzzt. Jo, dann haben wir den noch auf. Jetzt hab ich wieder kein Material mehr, das ist eh klar. Aber es ist schon mal nicht schlecht, weil jetzt hab ich da mehr. Ist er. 31? Ja. Bingo. Der Bingo und der Bongo. Der Bingo Bongo. Haben wir da den da auf? Und das für Schrott. Brauche ich. Genau. Kann man die andere Westen gleich verschrotten. Jetzt ist das was, oder? Waffenhandling, bla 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 bla. Jetzt erst hab ich aber die gespielt da. Ja, das ist eigentlich mein Ursprungsset, aber dann hier auf das, was mir vorgeschlagen wird, gell? Und da war das dann drin. Das markieren. Dann geht's natürlich so schon besser. Jetzt muss ich im Baseball fahren. Baseball. Coney Island Baseballplatz, den brauchen wir. Da wieder Muscle Car mit der Crafterei. Crafterei. Ja, den probieren wir jetzt so. Okay, Agent. Die Black Tusks halten Tschernenko in einer Kammer beim Baseballplatz gefangen. Sie werden nicht... Gegnerisches Funksignal abgefangen. Sumner, Sir. Division Agents versuchen, in das Gebiet einzudringen. Dann tun Sie etwas. Schützen Sie unseren Mann. Natürlich, Sir. Alles bei Ihnen unter Kontrolle, Sumner? Jones, alles im Griff. Danke. Jones. Feind gesichtet! Wo denn? Okay. Ist noch einer? Hubschrauber. Da ist er. Gehen Sie entlang der Wandmalereien zur Achterbahn. Aha. Mach ich. Wie ist die Lage? Alles sicher? Arbeitet dran, Sir. Nicht dran arbeiten, machen. Machen. Genau. Vormittags Lektürenprogramm oder so. Oder wie sagt man da? Entspannungsprogramm. Ja. Gleich wieder aus dem Urlaub zurück und gleich wieder voll eingesprungen in Division. Was tat man da sonst, gell? Oh, oh, jo. Hier ist ein Eindringling! Tötet sie alle! Ich bin kein Eindringling. Der, der wollt alle platt machen. Er ist tot! Da ist einer. Wo kommt jetzt der? So. Oh. Ja, und da war noch irgendwo einer, oder? Wo ist denn der Hubschrauber? Da fliegt er weg. Da. Ja, jetzt hier wieder. Ich nehme die Kerl da drüben. Der Feind nähert sich von den Wandmalereien aus. Setzt die Mörser ein! Sir, was ist mit unseren Leuten? Die sollten auf das Beste hoffen und weiterhin ihren Job machen. Ja, Sir, verstanden. War nix mehr zum Einsammeln. Jetzt wird's blöd. Mal wieder dumm rumrennen da. Aber jetzt schäbert's wieder. Oh. Jo. Die Mörser schießen von einer mobilen Einheit nahe der Küste südlich von Ihrer Position aus. Wenn Sie an einem Stück zu Tschernenko wollen, müssen Sie den Werfer zerstören. Ach, zuerst einmal ein paar Kugeln. So. Mörser zerstören. Da kommt jetzt ein Hund gelaufen. Nicht? Ah, so, was haben wir? Hat sich zerlegt. Sekunde. Ja, geht mir weiter, muss ich nachladen. Schwere Verwundung entdeckt. Jetzt wird erwischt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Scheiß Hund. So, jetzt aber. Schickt sie zur Hölle! Feuert aus allen Rohren! Ja, Sir. Ich schätze, Sie sind jetzt außer Schussweite. Aber es sind Feinde bei der Promenade. Die müssen Sie eliminieren, bevor Sie den Werfer ausschalten können. Zielsystem entdeckt. Entdeckt. Wenn ISAC mir Zugang zum Leitsystem verschafft, sollte ich die Mörser von hier aus steuern können. Verbindungsaufbau zum Zielsystem. So weit, so gut. Sir, der Feind versucht, die Kontrolle über den Werfer zu gewinnen. Tötet sie! Sonst werde ich Sie töten. Ich schieß jetzt mal zu dem Ding da. So. Was auch passiert, Agent, sorgen Sie dafür, dass ISAC den Vorgang abschließt. Nicht getroffen. Das Leitsystem wurde übernommen. Geschafft. Ich kontrolliere die Mörser. Gehen Sie zum großen Turm am Ende des Strandes. Der Baseballplatz ist nicht mehr weit. Da vorne stehen Feinde. Agent, ich werde versuchen, die Straße für Sie zu räumen. Ja, ich schieß aa aufs Ziel, Alter. Das tut man. Ne? Aha. Das is so ganz hingehaut mit der Räumerei. Ich schalte die Verteidigung aus. Das war's dazu. Verdammt. Jetzt hat sie's wie's verschossen. Ich hätte Ihnen gerne mehr geholfen, Agent. Ja, is schon recht. Kann da mal einer joinen bei mir vielleicht? So, helfen? Sir, das Tor wurde durchbrochen. Dann kümmern Sie sich drum. Ja, Sir. Sir. Ja, Sir. Nein, Sir. Scheiße, Sir. Oh, Hund. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Fahrt-Chips an der Kasse lösen. Wenn Sie reinsitzen, können Sie rausgucken. Wo is die? So, ja. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Gut, gut. Ja. Sekunde, bin gleich wieder da für euch. Ich muss nachladen. So, jetzt. Ja, greif einmal den an, der versteckt sich so gut da. Ja, den da hinten. Da haben wir ein Leitsystem. Wo is jetzt da das Ding gewesen? Der brennt. Da hinten ist er. Dort ist ein Tor. Wenn Sie dahinter die Rampe hochgehen, kommen Sie über die Tribüne zum Baseballplatz. Baseball. Spaceballs? So, und jetzt. That's what I call action. Ich höre eine Menge Lärm. Haben Sie die Lage im Griff oder nicht? Wenn Sie mir Ihre Bedenken mitteilen wollen. Alles in bayerischer Hand, wird schon. Wenn Sie Tschernenko verlieren. Lassen Sie mich in Ruhe meine Arbeit machen. Verdammte DC-Amateure. Haben wir vom Urlaub noch zwei Finger gebrochen, aber geht erstaunlich gut wieder. Sie sind für China zuständig, ich für Tschernenko. Punkt, aus, Ende. Punkt, aus, Ende, Schluss. Kämpfen noch alle auf einem Fleck, das ist sehr gut, ja. Immer schön nach der Reihe. Was ist jetzt da? So. Mit dir da? Okay. Ein Dicker. Schauen wir mal, was zuerst umfällt. Scheiße, nicht ganz gelangt. Kuckuck. Aber treffen sollt ich halt was, ey, der zieht umeinander. Das ganz ohne Schild. Ja, ja. Ein Schwank aus meinem Leben verzeihen, oder was? Treffen sich zwei Jäger. Beide tot. Zum Beispiel. So. Ich treffe Sie am Baseballplatz, Agent. Das ist jetzt wieder der Lieblings, der haut jetzt garantiert wieder 40 Minuten. Die Division darf nicht in die Nähe unseres Mannes gelangen. Verstanden? Ja. Ich weiß aber nicht, wo die Dinger stehen. Also. Kommen wir nicht hin. Was ist du mit deiner EMP, du Pflaume? Hallo? Wo stehen denn die Scheißteile? Ah, da hinten ist einer. Gut. Und? Sicht ist hier blockiert. Haltet die Flanken frei! Lebensfunktionen kritisch. Zweimal. Oh. Agent außer Gefecht. Keine Spur vom Ziel. Keine Spur vom Ziel. Das ist gut. Probieren wir's nochmal. Was ist denn der Scheiß? Ich weiß nicht, wo die scheiß Dinger stehen, Alter. Das hab ich noch nie gewusst. Kann man nicht merken. Hallo? Frage ist, kommen da ohne Ende von die Adds, bis ich das erledigt hab? Oder hört das irgendwann einmal auf? Und da ist auch noch einer schon her. Jetzt muss ich nachladen, das ist schlecht. Jetzt den Kopf nicht aus. Wo ist jetzt der hingekommen? Ist der abgehauen? Okay, es reicht. Ich greife ein. Ach so. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Alter Schwede, Kruzifix nochmal. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ja. Wie gesagt, ich brauch die scheiß Dinger zuerst. Ich treffe Sie am Baseballplatz, Agent. Tschernenko ist da drüben in der Sicherheitskammer. Versuchen wir. Sichtkontakt! Die Division darf nicht in die Nähe unseres Mannes gelangen. Verstanden? Ich stecke fest. Ja, Mann. Aber jetzt soll. Ich glaub schon. Ich hab einen da drüben. Sitze hier. Schwere Verwundung entdeckt. Hat mir dort ein Hund eine auf den Pelz gehaut. Feind hat ihn erledigt. Lebt er immer noch? So. Okay, es reicht. Ich greife ein. Ich habe ein Störgerät. Drohne im Anflug. Dafür lasse ich dich leiden. Zieh mich zurück. Da is auch noch einer. Der stutzt sich. Komm her, mein Kerl. Ja. Jetzt haben wir's dann aber. Ganz alleine. Noch einer. Noch einer? Sumner! Nein. Sumner! Thunder hat zerlegt. Sumner! Thunder. Scheiße, ich fass es nicht. Scheiße, du Arschloch. Bist auch verreckt. Sie haben es geschafft. Haben wir den außerlassen da? Na. Wir müssen Tchernenko nur noch aus dieser Kammer befreien. So. Haben wir das auch geschafft. Kommst du raus? Babuschka. Ich habe Ihre Hilfe nicht verdient. Was ich getan habe. Was Kinnor mich tun ließ. Danke. Bitte. Gern geschehen. Aber keine andere Wahl. Explosionen? Was zum Teufel? Okay, wir müssen Tchernenko sofort in den Helikopter setzen. Oh, Sequenz. Doch, keiner. Ein herzliches Hallo. So. Das war jetzt Coney Island Baseballplatz, jetzt bei Coney Island Vergnügungspark. Dann hätt mer's, glaub ich. Hat das jetzt schon Zeit? Hoff ich doch. Hab ich jetzt früh weggesprungen, oder? Na, hat Zeit. Coney Island Vergnügungspark. So. The same procedure as earlier. Geht jetzt das net? Kannst du wieder was ausschalten? Muss ich was wegtun? Das kann ich net spielen. Ah, jetzt geht's. So, oh. Ah. Oh, bravo. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ma'am, die Division ist bei der Spielhalle. Kümmern Sie sich drum. Ich verfolge Keener und ich kann keinen weiteren Scheiß-Agent brauchen, der mir im Weg steht. Verstanden, Ma'am. Scheiß Task. Weg. Jetzt bin ich umgefallen. So. Ma'am, die Division hat Tschernenko ausgeflogen. Wir haben ihn verloren. Den kriegen wir später. Jetzt ist Keener dran. Was ist mit dem Deal, Ma'am? Ich scheiß auf den Deal. Auf Tschernenko und auf Sie. Okay. Keener ist das Ziel. Falsche Granate. Granate, Renate. So. Falsche Granate. Nehmen wir doch immer gern mit. Einen wunderschönen guten Morgen, meine Freunde. Ja, nicht Freunde. Kritiker oder, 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 oder. Also, kommen wir mal weg, ganz dick. Moment. Ja, jetzt hab ich ihn. Boah, Luftbombe, oder? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Spinnst du? Hörst du auf so mit deinen Bahnen? Ich glaube, ich sehe Dolores und eine Patrouille auf dem Weg zum Riesenrad. Dolores. Einige Black Tusks bleiben zurück. Geiler Name. Dolores. Dolores. War da nicht irgendwo so ein Kisten noch? Ne, da ist. Ah, jetzt muss. Hellstone Armory. Kann, denk ich, mit der Heilerdrohne auch spielen, aber die zerreißt nix. Glaub ich mal. So, mein Chat ist schon wieder kaputt, glaub ich. Da geht irgendwie nix. Coldplay. Ah, let's play Coldplay. Ah, Coldplay. Hier ist Wurzel. Einladen. Coldplay, wo bist du? Ah. Der spielt wieder Hardcore, der Zipfe. Kommst du? Besti? Scheiße. Kann ich nicht schreiben. Ah, hoffentlich nimmt er's an. Ich mach das Gleiche wie du. Scheiße, diese Explosionen machen den Park zu einem Trümmerfeld. Schwere Verwundung entdeckt. Ist aber weg. Oh, wo war jetzt der? Hab ich nicht gesehen. Oh, der noch einer. Sakra. Let's play together. Scheiße. Oh no. Hilfe. Hallo. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Ah, jetzt. Ah, ah. los? Geht's jetzt nimmer? Schießt er widder nimmer. Boah. Schwere Verwundung entdeckt. Wird zum Gruppenleiter befördert, verstehst? Erwisch ich den jetzt da? Erwisch ich net. Da is ein Dicker. Und der hier. Oh, geben Sie, gib mal. Hey, Coldplay! Ich muss die Tagesaufgaben da noch zerstören. Und dann geht's aber weiter. Hallo? Dolores läuft durch die Geisterbahn da vorn. Ich behalte die Außenwelt im Auge. Noch ein letztes Mal. Vorsichtig, Agent. Abtrünniger Agent entdeckt. Scheiße. Wo is die? Coldplay. Muss die Sachlage mal ein bissel ändern da. So. Ich werd jetzt net zerlegen kenne, glaub ich mal. Lebensfunktionen kritisch. Feindliche Reparaturdrohne entdeckt. Feindlichen Scharfschützenturm entdeckt. Aha. Dann den geschmissen. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Ja. Feindlichen Stecherdrohnenstück entdeckt. Abtrünniger Agent eliminiert. So. Wo is er denn jetzt? Servus. Schwere Verwundung entdeckt. Der Feidi und der Pesti. Beides LMG-Spieler, was? Oder? Ja. Ah, ich muss drücken. Sorry, Dolores. Der Deal ist gecancelt. Ich brauch dich nicht mehr. Bleib hier. Genieß den Park. Nachts wird es hier kalt. So. Alles zerlegen. Feinde erkannt. Ich habe Dolores und ihre Patrouille auf der Promenade entdeckt. Sie konnten gerade noch einer Gruppe Cleaners ausweichen. Wunderbar. So geht das. Okay, zuhören. Verteilen Sie sich. Cleaners, Division, egal wer uns im Weg steht, pumpen Sie ihm ein Scheißmagazin in den Kopf. Scheißmagazin, jawohl, das haben wir grad gemacht. Bereit machen, Agent. Sieht aus, als warten sie auf Sie. Rechnen Sie mit Gegnern im alten Park. Alles zerlegen. So. Ah. Hey. Hallo? Hallo? Scheiße. Ah, jetzt. Ich weiß nicht, ob du hörst mich, du. Kommst du in Discord? Hammer aber. Dann bin ich aber online. Überall explodieren Sprengsätze. Was zur Hölle geht hier vor? Ma'am, diese Cleaner sind überall! Tötet sie, verdammt! So schwer ist das nicht! Zielen und abdrücken! Das sind zu viele! Ah! Gibt es etwa immer noch keine Spur von Keener? Wa, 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 wa. Hört ihr das? Dolores und der Rest ihrer Patrouille wollen zur Achterbahn nordöstlich ihrer Position. Da wimmelt es von Cleaners. Eh klar. Logisch. Scooby-Doo, was hat dann geschrieben da, der Bursch? Nix. Oder? Ja. Ah, ja, kein Headset. Ohne Headset ist das natürlich scheiße. Scheiße! Vorsicht! Er kommt runter! Ohne Headset ist das echt scheiße. Ja, hilft ja net. Macht da irgendwo keinen Sinn. Dolores Jones. Ich dachte, du wärst längst tot, aber du bist eine harte Nuss. Muss ich auch nicht mehr nachladen. Komm aus deinem Loch rausgekrochen, du feiges Arschloch. Und ich werde dir zeigen, wie hart ich bin. Wow. Danke, aber wir sind hier fertig. Tina? Tina! Oh, du verdammtes, elendes Stück Scheiße! Agent? Ich sehe Dolores und die restlichen Mitglieder ihrer Einheit bei der eingestürzten Achterbahn. Sagst du zu meinem Outfit? Ja, geiler Mantel, oder? Steht hinten drauf, „Like a Boss“ und unten, „What the fuck?“ Schau mal den Rucksack an. Genial. Okay. Wer will ein paar Division Agents töten? Ich kann's kaum erwarten. Treffer! Bin in Reichweite! Mann am Boden! Scheiße! Mein Kurs! Rechter Pass! Ich muss mich wohl erst um dich, arme Sau, kümmern, bevor ich zu Kina kann. Ma'am. Ma'am? Ma'am? Kommen! Fuck! Ma'am ist im Arsch. Jones ist weg. Der Einsatz ist gelaufen. Keener, dieser Hurensohn. Er hat nicht nur Black Tusk geleimt, sondern uns gleich mit. Immerhin haben wir Tschernenko. Da bin ich im Stream, gell? Das weißt du. Es ist eindeutig, dass Keener etwas Großes plant. Mit Tchernenkos Wissen können wir Keeners Pläne hoffentlich stoppen. Sehr gut, Agent. Hat Spaß gemacht, mit Ihnen zu arbeiten. So, benannte Black Tusk, benannte Cleaners. So. Jetzt zurück nach DC. Sie betreten einen sicheren Bereich. Benannte Black Tusk, benannte Gladiators, Black Tusk. Black Tusk. Da haben wir keine. Keine. Auch nicht. Auch nicht. Black Tusk, hallo? Da haben wir Black Tusk. Wo gehn mer jetzt da hin? Muss ich so weit laufen? Ah ja, da her vielleicht. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. Schubidubidubidubidu. Ich brauch noch benannte Black Task, ausschalten und Cleaners. Zeig's mir! Pass auf, Granate! Ich brauche Feuerschutz! Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Falsch. Sag mir, wo er ist. Sucht in jedem Winkel! Noch einmal. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Durchsuche das Gebiet. Oh ja, da stehen sie aber da, gell? Das war Pech. Das ist das Ziel, Agent. So, dann haben wir den da. Zack. Ja. Feindliches Sturmgeschütz entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Agent außer Gefecht. Miese Schusslinie. Agent braucht Unterstützung. Schwere Verwundung entdeckt. Feindlicher Zivilist im Visier. Agent am Boden. Agent am Boden. What the fuck, war wohl nix. Ich bleib liegen. Kein Lebenszeichen bei Agent. Geh du. So, do Leit, bin ich widder do. Wo is er denn? Coole Brille. Ah, ein Hive. Feindliches Sturmgeschütz entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Das ist Ihr Ziel. Hä? Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. So, jetzt aber. Haben wir noch einen? Haben wir noch einen? Scheiße, wo geht's denn da rein? Ich hab den Eingang gefunden, oder? Ja. Ziel gesichtet, Sheriff. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Ziel erledigt. Gute Arbeit. So, jetzt. Wir säubern die Straßen. Eine Arschgeige nach der anderen. Gut gemacht, Sheriff. Einer weniger. So. Ich danke dir. Ich bin fertig mit der Arbeit. Ich muss ausschalten. So, meine Freunde, das war's dann mal wieder. Hat Spaß gemacht. Also dann, pfiat eich, bis zum nächsten Mal.